Murdochs Musikminute. Hier, also nicht genau hier, aber in diesem Land wurde das Album produziert, dem ich mich heute etwas näher widmen möchte. Es handelt sich um die Niederlande bzw. Holland. Holland, Rockmusik, da fällt euch bestimmt sofort nur eine Band ein, genau, die Beach Boys. Echt jetzt, werden sich einige zu Recht fragen, was hat die Beach Boys nach Holland verschlagen? Waren es nur die günstigen Joints? Naja, nicht so ganz, aber tatsächlich haben die Beach Boys im Jahr 1973 ein Album in Holland aufgenommen, das sie dann ganz kreativ auch einfach Holland genannt haben. Rausgekommen ist allerdings irgendwie wieder ein sehr kalifornisches Album. Allerdings, die Flut kommt rein und bevor ich mir nasse Füße hole, suche ich mir zur näheren Betrachtung dieses Albums lieber ein trockenes Plätzchen. Wenn man an die Beach Boys denkt, denkt man wahrscheinlich vor allem ans Oldie-Radio. Sonne, Meer und Kalifornien und Sommerparty-Hits wie Barbara Ann oder Good Vibrations. Weniger wird man das Album Holland vor Augen haben und das macht es zu einem klaren Fall für die Rubrik Die Beach Boys, eine echte Familienangelegenheit, zumindest in ihrem harten Kern. Gegründet von den Brüdern Brian, Carl und Dennis Wilson, zusammen mit ihrem Cousin Mike Love und einem guten Freund der Familie Al Jardine. Als ob das noch nicht reichen würde, wurden die Beach Boys auch in den ersten Jahren vom Vater der Wilsons gemanagt. Eine, wie sich später herausstellen sollte, nicht ganz unkomplizierte Personenkonstellation. Die Strandjungen stammten aus Kalifornien und prägten das, was dann auch vielerorts als typischer California Sound betrachtet wurde. Fröhlich leichtfüßige Popsongs über Mädchen, Surfen, Autos und den Strand. Dabei stellten sie sich in die Tradition von 50er Jahren Vokalgruppen, deren Harmonie und Satzgesang sie bis ins Detail einstudierten und im Laufe ihres eigenen Bestehens dann für ein Pop-Publikum verfeinerten. Es war saubere und gesittete, sonnendurchflutete Popmusik, die die Beach Boys berühmt machte. Und daran ist ja mal grundsätzlich nichts Schlechtes. Denn innerhalb dieses abgesteckten Claims schafften es die Beach Boys, dank eben besagter Harmoniegesänge sowie der Findigkeit und Affinität zur Perfektion im Studio ihres kreativen Masterminds Brian Wilson, meisterlichen Sunshine-Pop, der noch heute seinesgleichen sucht, zu kreieren. Herauskamen dabei bis Mitte der 60er weltberühmte Hits und Evergreens wie Surfin' USA, Fun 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 oder I Get Around. Es war gerade genug Rock'n'Roll im Spiel, um nicht uncool zu wirken, aber eben auch genügend Glanz, um als perfekte Schwiegersöhne durchzugehen. Ab Mitte der 60er wollte Brian Wilson dann allerdings mehr. Beflügelt und angespornt von den zunehmend ausgefuchsteren Produktionen und Arrangements der Beatles-Alben nahm auch bei den Beach Boys die Kreativität und vor allem der Einsatz des Studios als allumfassendes zusätzliches Instrument zu. Doch waren es bei den Beatles gleich 3 fantastische Songwriter und ein mit allen Wassern gewaschener Produzent, nämlich George Martin. So führte bei den Beach Boys in erster Linie eine Person die kreative Regie im Studio und das war der älteste der Wilson-Brüder, Brian Wilson. Persönlich eigentlich weit vom Klischee des surfenden Strandjungen entfernt, war Wilson eher ein bisschen ein versponnener Stubenhocker mit Neigung zur plumpen Figur. Was er in seinem Kopf hörte, war aber
vielen seiner Zeitgenossen meilenweit voraus. So weit voraus, dass es zunehmend schwieriger wurde, seine akustischen Visionen auch tatsächlich perfekt im Studio umzusetzen. Die kreative Rivalität mit den Beatles gipfelte für die Beach Boys mit der Veröffentlichung des berühmten Albums Pet Sounds. Ungewöhnliche, mit sehr viel Feingefühl durcharrangierte, ja beinahe schon orchestrale Popsongs, die oft introspektiv nachdenklich waren und weit entfernt vom aufgekratzten Teenie-Pop ihrer ersten Jahre. Wilson wollte sich anschließend selbst toppen mit einem minutiös durchkomponierten Psychedelic-Pop-Album namens Smile. Es sollte in vollständiger Form nie erscheinen. Zu zeitraubend wurde der Perfektionismus von Wilson im Studio, die Skepsis der Plattenfirma wuchs und auch einige seiner Bandmitglieder kamen nicht mehr so ganz mit bei den Visionen, die er für die musikalische Zukunft der Beach Boys entworfen hatte. Warum nicht einfach auf die altbewährte Formel zurückgreifen und, solange der Markt es noch wollte, eingängige Top-10-Pop-Hits produzieren? Die komplexe, künstlerisch immer anspruchsvollere Musik, die stattdessen Brian Wilson vorschwebte, wollte sich den anderen Beach Boys auch nicht mehr so recht erschließen. Das vielversprechende Projekt Smile ging im Chaos unter und endete mit einem psychischen Zusammenbruch Wilsons, der sicher auch durch exorbitanten Drogenkonsum beflügelt worden war. Die goldene Zeit der Beach Boys war vorbei. Die Rock- und Popmusik hatte sich an ihnen vorbei in ganz andere Richtungen weiterentwickelt und verglichen mit den zunehmend härter aufspielenden Gitarrenbands wirkte die Musik der Beach Boys naiv und altmodisch. Als psychisches Wrack mit großen Selbstwertproblemen schied Brian Wilson als Kopf und musikalische Leitfigur für die Beach Boys aus. Ende der 60er, Krise im Beach Boys Lager. Nachfolgende Alben, bei denen verstärkt die anderen Bandmitglieder ebenfalls Songmaterial beisteuerten und sich stilistisch in verschiedenen Richtungen versuchten, fielen bei Kritik und Publikum durch. Am Ende der Dekade und in den frühen 70ern waren die Beach Boys hoffnungslos unpopulär in ihrer Heimat. Die jüngeren Brüder Carl und Dennis Wilson nahmen zunehmend das Ruder in die Hand, was die musikalische Ausrichtung und die Produktion der neuen Alben anbelangte. Bei den Verkaufszahlen mit wechselndem Erfolg, rückblickend betrachtet, sind einige der Alben, die in dieser für die Beach Boys unruhigen und etwas dunklen Zeit entstanden sind, allerdings zu Unrecht missachtet. Und während das Publikum, das ihnen in den USA geblieben war, in erster Linie immer wieder nur die alten Hits der 60er Jahre hören wollte, gab es in Großbritannien und auch im Rest des westlichen Europas Zuhörer, die den neuen Stil der Beach Boys durchaus zu schätzen wussten. Soweit so 1972. Doch was wissen wir über Holland? Land der Tulpen, Windmühlen und Dünen. Paradies für Fahrradfahrer und Käseliebhaber. Krachten, alte Meister, Pommes und Coffeeshops. Das Land, das großteils unter dem Meeresspiegel liegt, bescherte den Beach Boys übrigens auch einige umjubelte Konzerte in einer Zeit, in der die wenigsten etwas von der Gruppe wissen wollten. So reifte die Idee, die Jungs ihr nächstes Album 1972 in Holland aufnehmen zu lassen. Ein Tapetenwechsel für kreative Inspiration und eine Flucht vor der ungnädigen amerikanischen Musikpresse schienen ein guter Weg, um der Band und vielleicht auch Brian Wilson frischen Wind zu geben. Das Unterfangen gestaltete sich aufwendig. Die Gruppe zog mit Familien für einige Monate in die Nähe von Amsterdam. Es wurden Teile ihres eigenen mobilen Studios über den Atlantik verfrachtet und nicht alle Musiker fühlten sich wirklich wohl in der neuen Kurzzeit-Heimat. Letztendlich wurden die Aufnahmen in Los Angeles beendet. Das schlicht Holland betitelte Album erschien Anfang 1973.
Von Stil und Atmosphäre her kann man auf diesem Album jetzt keine völlige Gratwanderung der Beach Boys erwarten. Und doch klingt das Album anders als ihre klassischen Surf-Pop-Veröffentlichungen. Schon auf den Alben davor hatten die Beach Boys ihren Sound graduell der Zeit angepasst. Spätestens mit dem Vorgängeralbum So Tough, Carl and the Passions waren sie klangtechnisch in den 70er Jahren angekommen. Fast alle Songs auf Holland haben eine grundsätzlich sehr entspannte, etwas schläfrige und manchmal auch ein wenig wehmütige Atmosphäre. Natürlich gibt es die tollen Beach Boys Harmonie-Background-Vocals zu hören, die stehen aber auf diesem Album gar nicht so sehr im Vordergrund, sondern eher das Songwriting und die Einzelstimmen der Beach Boys. Alles in allem kann man Holland daher wohl am besten als ein 70er Jahre Pop-Rock oder auch Soft-Rock-Album bezeichnen. Mit gerade mal 7 Stücken oder von mir aus, wenn man die California Saga in ihre 3 Teile aufsplittet, 9 Songs, ist das Album auch eine recht überschaubare Angelegenheit. Die Band segelt gleich mal los mit dem Auftaktstück Sail on Sailor. Wenn man es nicht wüsste, gar nicht gleich erkennbar als ein Song von den Beach Boys. Boogie Piano, ein schwerfälliger Shuffle-Takt und dann eine grenzgeniale, super eingängige Melodie. Sail on Sailor ist ein kleines Stück Perfektion und ein mehr als deutliches Beispiel dafür, dass die Beach Boys auch nach 1967 grandiose Songs abliefern konnten. Es ist einer der großen, zu Unrecht vergessenen Radiosongs der 70er Jahre. Und er wurde scheinbar von der Plattenfirma rein reklamiert, die nach erstem Anhören des Albums Holland befand, dass eine kommerzielle Single fehlte. Damals erreichte die Single-Auskopplung wohl nicht einmal die Top 50 in den USA. Sail on Sailor hat allerdings eine lässige Coolness, die man selten bei den Beach Boys so findet. Und ich kann mit Fug und Recht behaupten, dass dieser Song eines meiner absoluten Lieblingsstücke der Beach Boys ist. Eine Hymne auf das nicht unterkriegen lassen, auch wenn einen die Wogen und Wellen des Lebens öfter mal kräftig durchschaukeln. Brian Wilson, Hauptsongwriter dieses Tracks, hatte da wohl ein Liedchen davon zu singen, ist allerdings praktisch nicht zu hören auf dieser Aufnahme, wie er überhaupt, zumindest akustisch, durch großteils Abwesenheit auf Holland glänzt. Die Platte geht dann weiter mit dem angenehm dahindümpelnden Steamboat, geschrieben von Dennis Wilson. Seit den späten 60er Jahren war der jüngste der Wilson-Brüder zunehmend auch als Songwriter in Erscheinung getreten, mit oftmals sehr interessanten Ergebnissen. Steamboat ist eine schöne Nummer, die eine Atmosphäre erzeugt, als ob man vielleicht ein wenig unter Substanzeneinfluss einen dösigen Tag im Sommer mit Huckleberry Finn auf dem Fluss verbringt. Ja, dann folgt die California Saga. In erster Linie ein Gemeinschaftswerk von Mike Love und Al Jardine. Es setzt sich zusammen aus 3 einzelnen, separaten Teilen. Den Anfang macht Big Sur, eine Liebeserklärung an die Westküste, bei der die Beach Boys so eine Art Country-Rock schunkelt ganz nett dahin und wird dann abgelöst von Teil 2, The Beak of Eagles, wo es die Beach Boys dann plötzlich künstlerisch anspruchsvoll zugehen lassen wollen. Dieser Part ist im Grunde eine Spoken-Word-Sequenz, die auf einem alten Gedicht basiert. Zu dem allegorisch-patriotisch aufgeladenen Text gibt's im Hintergrund früh 70er Jahre Querflöten Easy Listening
Das Ganze ist speziell auf einem Beach Boys Album ziemlich strange, entwickelt aber doch irgendwie eine Art von hypnotischer Wirkung. Schluss und Höhepunkt dieser Saga bildet dann Teil 3 California, und hier recyceln die Beach Boys dann tatsächlich ein bisschen so nochmal ihren klassischen Sound. On my way to sunny California. On my way to spend another sunny day. Get yourself in the cool clear water when the sun shines. Es ist der am meisten nach den typischen Beach Boys klingende Track auf dem Album und erzeugt sowas wie eine willkommene Wiedersehensfreude oder besser gesagt Wiederhörensfreude, auch wenn die California Saga insgesamt nicht unbedingt das Stärkste ist, was die Beach Boys je aufgenommen haben. Gehaltvoller wird das Holland-Projekt dann wieder mit Seite 2 und dem ersten Stück auf der B-Seite The Trader, geschrieben von Carl Wilson. Und während dieser Song vermeintlich locker, flockig dahertänzelt, ist es ein Stück, das sich textlich gegen wirtschaftliche Ausbeutung und Sklaverei richtet. Dann folgt die wunderschöne, nachdenkliche Ballade Leaving This Town, geschrieben von den im Jahr zuvor neu hinzugekommenen Beach Boys Ricky Fatah und Blondie Chaplin. Eine tolle, leider wenig bekannte Nummer mit coolen 70er Jahre Keyboard-Sounds. Als gelte es den Hoheitsanspruch über das Balladenfach unter Beweis zu stellen, schieben Dennis Wilson und Mike Love die noch gediegenere Klavierballade Only With You hinterher. Ebenfalls ein großartiger Song, der fast schon stellenweise so ein bisschen Beatles-Feeling aufkommen lässt und sich in keinem Fall vor klassischen Beach Boys-Balladen verstecken muss. Zum Abschluss gibt es dann die Nummer Funky Pretty. Fans der Beach Boys rümpfen manchmal so ein bisschen die Nase darüber, der Song sei ein bisschen albern beziehungsweise auch musikalisch etwas orientierungslos. Und tatsächlich könnte man diesem Song ein bisschen Themenverfehlung unterstellen, denn funky ist hier tatsächlich absolut gar nichts. Auch diesen Track durchweht die extrem zurückgelehnte, etwas träge Grundstimmung. Allerdings gibt es einen lustigen Refrain, Harmoniegesang und noch mehr Einsatz von putzigen 70er Jahre Keyboard und Synthesizern. Wer die Kombination Beach Boys und elektronische Sounds ansprechend findet, der bekommt mit diesem Stück schon einen Vorgeschmack auf das, was Brian Wilson dann ein paar Jahre später auf dem Beach Boys Album Love You fabrizieren würde. Als Abschlussnummer ist Funky Pretty vielleicht auch ein bisschen eigenwillig ausgewählt. Da hätte sowas wie Leaving This Town oder Only With You wohl besser gepasst. Dennoch ist dieser Song etwas willkommen Leichteres auf dem Album und für mich persönlich einer der Höhepunkte von Holland. Damit endet also das Album. Und vielleicht stellt sich für ein paar jetzt noch die Frage, was denn nun der Beitrag des gestrauchelten Genies Brian Wilson zu diesem ganzen Projekt war. Nun, bis auf ein paar Beiträge zum Songwriting hier und da und sehr wenig Gesang, brachte sich Brian nicht sonderlich aktiv in die Aufnahmesessions zu Holland ein. Stattdessen beschäftigte er sich viel lieber mit der Produktion eines äußerst eigenwilligen, verschrobenen Märchens namens Mount Vernon and Fairway.
Die Collage aus Keyboardlinien, Beach Boys Versatzstücken und Erzähltext erzählt die Geschichte eines kleinen Prinzen, der sich allnächtlich in den Bann eines magischen Transistorradios ziehen lässt. Brian Wilson hatte sich tatsächlich in eine kindliche Psychedelikwelt verabschiedet. Mount Vernon and Fairway Wurde bei der ursprünglichen Veröffentlichung des Holland-Albums als Bonus-EP beigelegt und ich denke, so ist dieses obskure Klangmärchen auch zu betrachten, als kuriose Draufgabe. Holland erschien dann Anfang 1973, brachte es in den USA auf einen relativ mageren Platz 36. In Großbritannien gelangte das Album knapp in die Top 20. Im namensgebenden Land erreichte das Album übrigens kurzzeitig die Top 10. Es zählt nicht zu den großen Beach Boys Klassikern. Wer die Band allerdings einmal anders und abseits von Pet Sounds und Co. hören möchte, sollte es auf jeden Fall einmal mit Holland versuchen. Dieser leicht verkaterte Traum von Kalifornien gehört eindeutig zum interessantesten, was die Gruppe je aufgenommen hat. Tja, die Beach Boys in Holland. Ihr habt wahrscheinlich schon gemerkt, ich möchte in diesem Video mal eine Lanze für die Beach Boys brechen. Viele Beach Boys Fans schätzen die Gruppe wegen ihrer perfekten Popsongs aus den 60ern. Nicht Beach Boys Fans bzw. nicht Beach Boys Kenner tun die Band gerade deshalb oft als leichtfüßige, banale Popband ab. Dabei sind ihre Alben gerade nach dem berühmten Album Pet Sounds, also die Alben aus den späten 60ern und frühen 70er Jahren, extrem kreativ und musikalisch spannend, wie auch vielschichtig. Obwohl sich die Band intern in diesen Jahren wirklich in einer Krise befand und sich quasi als Band irgendwie so weiterschleppte, kam auf kreativem Niveau da wirklich einiges Tolles dabei zustande und gerade die Alben aus dieser Phase, späte 60er bis Mitte der 70er, sind meiner Meinung nach wirklich sträflichst unterschätzt, allen voran das Album Holland. Auch ohne Brian Wilson, beziehungsweise mit einem Brian Wilson, der eigentlich sehr untätig war und mehr mit seinen psychischen Problemen kämpfte als mit dem Songwriting, konnten die Beach Boys wirklich interessante Musik machen. In diesem Sinne, ihr solltet mal reinhören und ich danke wie immer fürs Zuhören. Jetzt aber genug gefachsimpelt. Ich glaube, ich wage mich einmal in die Nordsee und falls ich daraus zurückkomme, gibt es bald das nächste Video. Bis dann.